Sagt's emal, ich hab dacht, ihr streicht's den Stadl heit. Jetzt haben wir uns grad hergesetzt für eine Pause. So, und warum glaub ich euch das jetzt net? Ja, was, du glaubst doch, was du nicht glaubst. 4 Stunden. Ja, ja, schon. Also, immer das Gewusel da, das Herrgott. Prost. Prost. Da ist schon ein Maibaum aufgestellt. Prost. Vier Bier, bittschön. Für mich auch. Was? Vielleicht auch einen Durst? Sag einmal, das gibt's doch nicht. Ich hab doch gar nicht so viel mitgenommen, dass das nicht Platz hätt da. Hast du deins schon drin? Ja, ich hab meins schon drin. Ja, was hast denn du alles mitgenommen? Ja, nur das Nötigste, wie immer. Ein paar T-Shirts, ein paar frische Unterhosen und ein wenig was zum Trinken. Das darf doch nicht wahr sein. Wieso passt denn da mein Zeug nicht rein? Ja, was weiß ich. Raum nochmal raus, wir müssen umschlichten. Ja, genau, ja, da, schau her, daher weht der Wind. Nur das Nötigste, alles klar. Hey, ja, wegen dem scheiß Corona weiß man ja nie, ob wir da unten was Gescheites zum Trinken kriegen. Raus damit! Aber wenn wir noch verdursten, bist du schuld. Mit der Schuld kann ich leben. Hauptsach Saufen ist was dabei. Obacht! Aufpassen. Hey, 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 was pressiert's dir denn heit gar so? Nix pressieren, ich tu halt ein bissl sportlich. Möcht noch ein wenig was abnehmen. Halt! Du und abnehmen? Dass ich nicht lach. Die einzige Möglichkeit, wie du noch abnehmen kannst, das war meines Erachtens eine Amputation. Ist schon recht, Bürgermeister. Brauchst dich gar nicht einschleimen. Kriegst trotzdem kein Freibier. Ja, tät aber gut zu seinem Gesicht passen. Hä? Ja, bei deiner Freibier-Legend. Hey, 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 als ob ihr weniger saufen tät's wie ich. Ja, aber wir machen wenigstens einen Ausgleichssport. Tät dir schon auch nicht schaden, ein bissl Sport. Das ist ja bloß der Neid. Weißt, wenn du einmal eine gewisse Position erreicht hast, dann musst du nicht immer hinter alle nachrennen. Und überhaupt, mein Motto ist, Sport ist Mord. Das letzte Mal, wo ich so richtig gelaufen bin, war, glaub ich, bei den Bundesjugendspielen. Du, war das noch vorm oder nach dem Krieg? Himmel, Herrgott, Sakrament, jetzt ist der Zapfhahn abgerissen, das ganze Bier läuft davon! Ah, unten abdrehen, unten abdrehen, um Himmels Willen, das gute Bier, unten abdrehen! Also für das, dass er so lang nicht gelaufen ist, ist er ganz schön schnell. So ist eine Frage der Motivation. Alles eine Frage der Motivation.